Ich rieche den Sieg, ich rieche köstlichen Sieg, gratuliere! Danke, ich bin bereit. Bringen wir die Steine zurück. Hehe, ja, wir fangen mit dem Feuer an. Huh? Okay. Kotrim ist erwacht. Kotrim lebt. Er wird auf der Spitze des Berges auf dich warten. Er hat meinen Hut. Er hat meinen geliebten Zauberhut. Bring ihn mir. Ihr Hut? Ja, die Steine verstecken sich in meinem Zauberutensilien. Darum erinnere ich mich an nichts. Haha. Aber jetzt erinnere ich mich. Geh auf die Spitze, finde Kotrim. Und komm zurück, wenn du den Hut hast. Dann können wir die anderen Dinge tun. Okay, ich bringe ihnen ihren Hut. Okay, los geht's. Auf die Spitze des Berges. Kotrim ist erwacht. Let's go. Okay. Ha, ich hab's gewusst. Wer wagt es, mich zu wecken? Wer? Ich muss los. Oh mein Gott, du liebst. Ich wollte nicht stören. Ich bin Fran. Fran, verstehe. Ich weiß nicht, was das bedeutet. Nun, ich weiß nicht wirklich, was er bedeutet. Er ist einfach mein Name. Oh, okay. Meiner ist Kotrim. Willst du wissen, warum? Klar, sag's mir. Kotrim bedeutet im Himmel geboren. Ich war mal ein Stern. Und da ich im All geboren wurde, ist das alles sehr logisch. Okay. Wow, ich habe noch nie einen Stern persönlich getroffen. Schön, dich kennenzulernen. Schön, dich kennenzulernen, Fran. Also, was führt dich her? Der große Zauberer sagt mir, ich soll den Hut holen, wenn es der also nichts ausmacht. Das kann ich nicht tun. Ich bin geschieden. Geschieden? Was meinst du geschieden? Ich brauche nur den Hut. Das ist sehr wichtig. Ich kann nicht. Wenn ich dir den Hut gebe, wird das ganze Land leiden. Du musst einen anderen Weg nach Hause finden. Der König sagt mir, es gibt keinen anderen Weg. Bitte hilf mir. Ich kann nicht. Meine Frau verließ mich. Sie war die, die meine Spitze bedeckte. Wenn ich den Hut abnehme, kann meine heiße Lava jeden töten. Dich auch. Wo ist deine Frau jetzt? Vielleicht kann ich sie zurückholen. Sie entschied, dass es Zeit für sie war, ihre eigene Insel zu gründen. Also trennte sie sich von mir. Ich könnte sie nicht einmal fragen, warum. Ich vermisse sie so sehr. Oh, also ist sie jetzt auf ihrer eigenen Insel? Weißt du, wo sie ist? Ich glaube, sie ist auf dem Wasser. Ich habe schon eine Idee, wo sie sein könnte. Ansonsten würde ich ihre Präsenz spüren. Aber das tue ich nicht. Oh, meine Liebe, meine geliebte Frau. Ich schaue, ob ich sie finden kann, ja? Dann gibst du mir den Hut. Nur wenn sie zurückkommt. Andernfalls, du weißt, was dann passieren kann. Kann ich dir nicht etwas anderes auf den Kopf legen? Zum Beispiel einen Stein oder so? Nein, ich mag diesen Hut. Okay, ich bin gleich wieder da. Haha, okay. Ich habe eine grobe Ahnung, wo wir sie finden können. Oh, was? Ich weiß, dass du allein bist. Lass mich deine Mami sein. Lass mich dich füttern. Komm auf meine Seite.
Und du wirst viele neue Freunde zum Spielen haben. Ich will dich jetzt, meine Mami. Du siehst gruselig aus und ich mag dich nicht. Fran? Mit wem sprichst du? Huh? Die Frau stand... Ach, nichts, Kätzchen.